Estamos muy contentos Wir freuen uns sehr, porque ha habido un buen desayuno weil es gab heute Morgen ein sehr gutes Frühstück. y ahora nos toca alimentar el alma. Aber jetzt können wir die Seele ernähren. Y como este es el tercer tema, Wir haben heute das dritte Thema. habíamos analizado hasta aquí. Por mí también puede ser fácil más larga, es un poquito si quiere. Okay. Hasta aquí hemos analizado en la verdad del santuario, el hombre como un santuario. Bis hierher hatten wir studiert das Heiligtum bzw. der Mensch als Heiligtum. Entonces, en el tema anterior habíamos considerado el muro Und hatten dann diese Umzäunung betrachtet, de este santuario. die Mauer um das Heiligtum. Ahora lo haremos la puerta de este santuario. Jetzt werden wir den Eingang zum Heiligtum studieren. Para esto necesitamos la sabiduría divina. Um das zu verstehen, brauchen wir aber die Weisheit Gottes. Por tanto, nos vamos a arrodillar para orar al Señor. Lasst uns deswegen niederknien, um zu beten. Padre Santísimo, Heiligster Vater, en esta hora te agradecemos profundamente vom Herzen danken wir dir jetzt in dieser Stunde, porque hemos visto el sol de un nuevo día weil wir die Sonne, das Licht eines neuen Tages gesehen haben, para poder vivir, Señor, en esta escuela de preparación, damit wir leben und überleben können in dieser Schule der Vorbereitung, no solamente para ser candidatos del reino de los cielos, nicht nur um Kandidaten für das Himmelreich zu sein, sino también para ser participantes, Señor, de tu plan de salvación. nein, sondern auch teilnehmen zu können an deinem Heilsplan. Queremos ser un santuario para ti, Wir möchten ein Tempel für dich para sein, que tu espíritu more en nosotros, dass dein Geist in uns leben kann, para que seamos participantes de tu naturaleza. dass wir Teilhaber deiner Natur sein können. Concédenos el privilegio de llegar a tu trono de gracia, Schenk uns das Privileg, zu deinem Gnadenthron kommen zu dürfen, solamente confiando en la sangre de Cristo allein in dem Glauben an das Blut Christi, y Él como nuestro gran sumo sacerdote pueda, Señor, hacer efectivo este pedido que te hacemos. und dass er als Hohepriester diesen Wunsch in Erfüllung setzen kann. En el nombre de Jesucristo nuestro Señor. Im Namen Jesu Christi, unseres Herrn. Amén. Amen. Me gustaría hacer algunas preguntas del tema anterior. Ich würde euch gerne einige Fragen stellen zum letzten Thema. Y es más, no sé si les gustaría repasar porque hay alguien que en el tema anterior no ha estado. Vielleicht können wir sowas wie eine kleine Wiederholung machen. Gibt es jemand hier, der beim letzten Vortrag nicht dabei gewesen war? 1, 2, muy bien, 3. ¿Podemos hacer entonces un repaso? Also lasst uns eine kleine Wiederholung machen. Muy bien. En el tema anterior, ¿de qué hablamos? Wovon haben wir nochmal geredet? Das letzte Mal? Sí. Del muro del santuario. Richtig, die Mauer oder der Zaun um das Heiligtum. ¿Y qué representa ese muro? Was repräsentiert diese Umzäunung? Gesetz Gottes. La ley. La ley de Dios. Ahora, Das Gesetz Gottes, ja. esa ley de Dios, ¿cómo se aplica en nuestra vida? Wie setzen wir das Gesetz Gottes in unserem Leben um? ¿Alguien recordará? Erinnert ihr euch noch? Okay. Eine Schutzfunktion. Tiene una protege, una función de protección. Muy bien. Es la gracia de Dios divina para nosotros. Muy bien. ¿Y Wir haben dónde, eben gehört, Gottes Barmherzigkeit ist es und es ist ein Schutz für uns. ¿Y dónde se conserva esa ley? O sea, ¿cómo se conserva esa ley? A ver, hemos analizado en 3 dimensiones cómo se aplica esa ley. Dieses Gesetz, wir haben 3 Stufen letztes Mal studiert, wie man dieses Gesetz umsetzt oder verwendet. Para el cuerpo, ¿qué es esa ley? Für den Körper, was ist das Gesetz? ¿Cómo für se den Körper? aplica esa ley como muro de protección?
Wie funktioniert dieses Gesetz als Schutzmauer für unseren Körper? La reforma Die Reform, pro salud, Gesundheitsreform, ¿recuerdan? erinnert ihr euch, die im Gesetz enthalten ist. Este cuerpo debe cumplir la ley que Dios ha establecido para su buen funcionamiento, ¿verdad? Dieser Körper muss das Gesetz umsetzen, das der Herr uns geschenkt hat, damit dieser Körper gut funktioniert. El que no obedece los principios de la salud Wer die Prinzipien der Gesundheit tampoco beachtet, va a guardar la ley de Dios. kann auch die Gebote des Herrn nicht beachten. Porque la ley de la salud es lo mismo que la ley de Dios. Weil die Gesundheitsgebote das gleiche sind oder die Übereinstimmung sind mit den Geboten des Herrn. Si nosotros violamos los principios de la ley de la salud, Wenn wir die Prinzipien der Gesundheit nicht beachten, entonces abrimos nosotros un boquete o rompemos este muro. dann lassen wir zu, dass in diesem Schutzwall irgendwo ein Loch entsteht. Ahora, también hay una ley para la mente. Es gibt aber auch ein Gesetz für den Geist. Muy bien. ¿Cómo entra a la mente el enemigo como interiormente como enemigo para destruir la mente? Wie gelingt es dem Feind, auch in unseren Geist einzudringen, so wie er ja auch über eine schlechte Ernährung in unseren Körper eindringen kann? Indem er durch unsere Sinne Eingang findet. A Durch través Sehen, de Hören. nuestros De las sentidos, avenidas del alma, los 5 sentidos. über die 5 Sinne. Muy bien. Entonces, importa para nuestra educación lo que escuchamos, lo que vemos y lo que nosotros sentimos. Also insofern ist es nicht wichtig für unsere Erziehung, das, was wir hören, das, was wir sehen, das, was wir fühlen. Si rompemos esa ley, Und wenn wir dieses Gebot brechen, entonces el enemigo también va a entrar a la mente. dann kann es dem Feind gelingen, auch in unseren Geist einzudringen. Así que la Reforma Pro Salud de 1863 Also die Gesundheitsreform von 1863, este es el muro que el Señor levantó en ese concepto de verdad. das ist diese Mauer, die in diesem Konzept der Wahrheit aufgestellt wurde. Y dijimos en 1872, Und wir haben gesagt, dass 1872 el Señor levantó la reforma en la educación que tenía que ver cómo debemos adorar a Dios en todo este tabernáculo que es nuestra mente. hat der Herr uns die Erziehungsreform gebracht, die uns eben zeigt, wie wir dieses Heiligtum hochhalten können. El que entienda y practica y viva la Reforma Pro Salud también estará preparado para entender toda la enseñanza que Jesús quiere que nosotros sepamos en cuanto a nuestra preparación para ser un santuario. Wer die Ernährungsreform, Gesundheitsreform versteht, der ist auch in der Lage, das komplette System rund um das Heiligtum zu verstehen, das wir brauchen, um geheiligte Charaktere zu bekommen. Así que para entender la justificación por la fe deberíamos estar en el lugar santo que era más o menos por debajo de este techo. Also, um die Rechtfertigung durch den Glauben zu verstehen, müssen wir uns in diesem Bereich des Heiligtums aufhalten, der im vorderen Bereich des Zeltes ungefähr lokalisiert war. Y en el lugar santísimo era donde se producía la preparación del alma completamente consumada, donde la justicia y la misericordia se besaban en el santuario celestial. Und im Allerheiligsten, das ist der Bereich, wo die Gerechtigkeit und die Gnade sich miteinander verbinden, in diesem Bereich des Allerheiligsten und übertragen auf unser Leben selbstverständlich. Ese era más o menos el repaso. Das ist mehr oder weniger die Zusammenfassung der letzten Stunde. Ahora vamos a analizar 3 puertas. Jetzt werden wir 3 Tore analysieren. Esta es la primera puerta Das hier vorne ist das erste Tor, para entrar al atrio. um überhaupt in diesen ganzen Bezirk eintreten zu können. Aquí está la segunda puerta Vorne am Eingang des Zeltes haben wir das zweite Tor oder die zweite Tür, para entrar al lugar santo. um in das Heiligste, Heilige. Y la última ya no era una puerta, sino una cortina. Und das dritte war jetzt keine Tür mehr, kein Tor mehr, sondern ein Vorhang, genau, Para entrar al lugar santísimo. um in das Allerheiligste reinzukommen. Ahora, ¿qué representa esta puerta? Was bedeutet nun der erste Eingang hier vorne? Muy bien. Vamos a buscar en el libro de Éxodo, In Exodus
2. Mose 27, Capítulo 27, verso 16. 27,16 finden wir. 2. Mose. Leemos y dice así. Para la entrada del atrio habrá una cortina de 20 codos. ¿Encontró? 27, 16. Ja, ja. Quiere que les lea? Por favor. Esta parte, okay. Am Eingang des Vorhofs aber soll ein Vorhang sein, 20 Ellen lang. Entonces había una puerta de entrada en el lugar santísimo. Perdón, al atrio del santuario. Also wie wir hier sehen, gab es einen Eingang zum Vorhof. Tenían postes y tenían colores esa puerta. Und dieser Eingang, der hatte auch Pfosten und der hatte auch Farben. Ahora, si nosotros decimos que el hombre es un santuario, Wenn wir nun also sagen, dass der Mensch ein Heiligtum ist, hay un lugar para entrar a la casa. gibt es ja irgendwo einen Eingang in dieses Heiligtum, dieses Haus. Hay una vía para entrar a una ciudad. Es gibt eine Straße, über die wir in die Stadt gelangen. Hay una puerta para entrar aquí. Es gibt eine Tür, damit wir in diesen Raum reinkommen. De la misma manera, hay una puerta para entrar a este cuerpo, Genauso gibt es auch eine Tür, a esta mente um in unseren Körper reinzukommen, in unseren Geist. y a nuestra alma. Ja. Ahora, ¿qué dice la sierva de Dios por donde el enemigo entra o Jesús entra a la mente de cada uno de nosotros? Was sagt die Dienerin Gottes, wie der Teufel oder auch wie Christus in unseren Geist Zutritt bekommen kann? Muy bien, dice la sierva de Dios, todos deben custodiar los sentidos. Sie sagt, alle müssen schützen oder sollen ihre Sentidos in dem... Los 5 sentidos. Ja. Sind im Sinne. Die Sinne, ja genau, in dem Sinne. Alle müssen sollen ihre Sinne behüten. No sea que Satanás obtenga la victoria sobre ellos porque son las avenidas del alma estos 5 sentidos. Nicht, dass etwa Satan den Sieg über sie erringt, denn sie sind die Wege oder die Straßen in den Geist. Para llegar a la capital de Alemania, Damit wir in die Hauptstadt Deutschlands kommen, puedo entrar por el aire, pero lo más probable es que también puedo entrar por estas avenidas. wir können natürlich mit dem Flugzeug hinfliegen, aber es ist sehr wahrscheinlich, dass wir eine dieser Straßen benutzen würden. Entonces, las avenidas que llevan al santuario que es el hombre son los 5 sentidos. Also diese Straßen, über die man Zugang zum Geist des Menschen bekommen kann, sind die 5 Sinne. Muy bien, Satanás entonces va a utilizar el oído, Natürlich wird Satan auch das Ohr, la vista, den el Sehen, gusto, den Geschmack, el olfato das Riechen y el tacto. und das Fühlen. Ahora, importa lo que leemos, lo que escuchamos, que comúnmente cada día nosotros experimentamos eso. Es ist also wichtig, dass... ¿Eso era una pregunta? Sí, importa lo que nosotros miramos, escuchamos, todo lo que nosotros cada día experimentamos. O sea, Es ist also wichtig, das, was wir sehen, das wir jeden Tag hören, das, was wir jeden Tag mitkriegen, hat es einen Einfluss? si yo paso mirando, por ejemplo, el deporte en la televisión, en el internet, Wenn ich also jetzt im Fernsehen oder im Internet Sport mir angucke, hay algo que va a afectar tu comportamiento. dann ist auch irgendetwas da, das mein Benehmen irgendwie beeinflussen wird. Yo tenía a mi hijo que estaba pequeño, Als mein Sohn klein war, entonces él había entrado en el internet ist er irgendwann mal ins Internet gegangen y allí estaba jugando esos juegos electrónicos. und hat eins dieser Ballerspiele oder dieser elektronischen Entonces- Spiele gespielt. Él estaba desayunando en la mesa, Also er war auch gleichzeitig beim Frühstück, estaba completamente tranquilo. er war total ruhig Y de repente nomás se levantó y comenzó a disparar. und wie aus dem I- Nichts i- plötzlich stand er auf und fing so zu tun, als wenn er in die Luft schießen würde. Y yo decía, ¿qué pasa con este chico? Und ich guckte ihn an und sagte, was ist los mit dem auf einmal? ¿Qué estaba pasando? Was war los mit diesem Jungen? Todo lo que había visto, ¿dónde estaba grabado? Alles, was er gesehen hatte, war
gespeichert aquí, ¿verdad? in seinem Kopf. Entonces, ¿por qué los jóvenes hoy se colocan aretes? Warum benutzen die jungen Leute gerne Ohrringe? ¿Por qué se tiñen los cabellos? Warum färben sie sich die Haare? ¿Por qué rompen los pantalones? Warum machen sie ihre Hosen kaputt? ¿De dónde han aprendido? Woher haben sie das? Wo haben sie das gelernt? ¿Qué están mirando? Was sehen sie? ¿O qué estamos mirando? Oder was sehen wir? ¿Por dónde esas ideas han entrado? Wie sind diese Ideen in uns gekommen? Por los sentidos. Über die Sinne. Entonces, aquí lo que el apóstol Pedro está diciendo, Was also der Apostel Petrus hier sagt, que nuestra mente no debe divagar sin control. unser Geist darf nicht ohne Kontrolle umherstreifen. Debe haber semáforos, Es muss Ampeln geben, policías, Polizisten, que estén guardando las avenidas del alma. die diese Straßen des Geistes überwachen. Hoy a los lugares de seguridad yo no puedo entrar si no tengo una tarjeta electrónica de control para entrar a lugares más prohibidos. Wenn ich heute in Sicherheitsbezirke gehen möchte, brauche ich immer eine Security, eine Zugangskarte. Entonces, si esta es la capital del cuerpo, Wenn also der Kopf die Hauptstadt des Körpers ist, debería haber puertas de seguridad. muss es auch Sicherheitseingänge oder Tore No geben. debería estar abierto a cualquiera. Dieser Geist darf nicht offen sein für alles und für jeden. Alguien debería tener esa tarjeta de seguridad para entrar. Irgendjemand muss diese Sicherheitscode haben, damit man durch diese Sicherheitstüren durch darf. Ahora, ¿quién tiene esa tarjeta de entrada de tu alma? ¿O el enemigo o Cristo? Eso vamos a analizar en Und esta jetzt clase. werden wir natürlich uns die Frage stellen und das auch analysieren, wer hat nun diesen Zugangscode zu diesen Sicherheitsbezirken? Ist es der Feind oder ist es Christus? Había una pregunta. Da war eine Frage. Quería saber dónde está escrito este versículo de Pedro. Ah, Ich pues. möchte wissen, wo dieser Vers von Petrus zu finden ist in der Bibel. Muy bien, voy a leer y enseguida lo vamos a decir. Ich werde ihn erstmal lesen und dann werde ich sagen. Esta cita está en el Hogar Cristiano, Das gesamte Zitat finden wir, ich weiß nicht genau, wie es in Deutschland heißt, das christliche Heim muy bien, dice, von Ellen White. procuró enseñar a los creyentes cuán importante es impedir a la mente divagar en asuntos prohibidos o gastar energías en cosas triviales. Der Apostel Petrus hat versucht, die Gläubigen davor zu schützen oder zu warnen, wie wichtig es ist, dass der Geist sich nicht mit verbotenen Dingen beschäftigt oder in verbotene Dinge verliert und Energien investiert in triviale Sachen. Los que no quieren ser víctimas de las trampas de Satanás deben guardar bien las avenidas del alma. Wer also kein Opfer der Fallen Satans werden möchte, muss sehr aufpassen, muss sehr auf die Straßen oder die Zugänge zum Geist aufpassen. Deben evitar leer, mirar o oír, 3 sentidos. Sie müssen verhindern, zu lesen, zu sehen und zu hören, das sind 3 Sinne, De algo que pueda sugerir pensamientos impuros. irgendetwas, was uns unreine Gedanken bescheren könnte. No se debe permitir a la mente que se espacie al azar en cualquier tema que sugiera el enemigo de nuestras almas. Man darf nicht zulassen, dass der Geist irgendwie sich mit Dingen beschäftigt, dass der Geist sich irgendwie zufällig mit Dingen in Kontakt kommt, die irgendwas mit dem zu tun haben, was der Feind uns in den Geist geben möchte. El corazón debe ser fielmente vigilado o males de afuera despertarán males de adentro y el alma vagará en tinieblas. Das Herz muss unheimlich mit Ernst behütet oder beschützt werden, sodass böse Dinge von draußen sich nicht in ihm ausbreiten können und der Geist von Nebeln bedeckt wird. La cita no la encuentro, pero quizá al final le puedo mencionar después. Worauf sie sich jetzt bezieht, genau weiß ich nicht, kann ich im Moment nicht finden, aber ich kann vielleicht dir zum Schluss zeigen.
Ahora procuraremos. Petrus 1, Vers 13 vielleicht. Bitte? Vielleicht 1. Petrus 1, Vers 13. Primera de Pedro 1:13 dice eso. Ok, primera de Pedro 1:13. Podemos leer, gracias. ¿Puede leer, por favor? Ja. Petrus 1, Vers 13, hast du gesagt? Da steht, darum umgürtet die Lenden eurer Gesinnung. Seid nüchtern und setzt eure Hoffnung ganz auf die Gnade, die euch zuteil wird in der Offenbarung Jesu Christi. Und so weiter. Als gehorsame Kinder passt euch nicht den Begierden an, denen ihr früher in eurer Unwissenheit dienet. Und so weiter. Das war 1. Petrus 1, 13 und folgende. Muy bien. Pero también el apóstol Santiago dice, Aber creo que es el 5:8, que vuestro adversario el diablo, Jakobus sagt aus, dass euer Feind, der Teufel, ¿recuerdan ustedes ese versículo? 1. Petrus 5, Vers 8. 1. Petrus 5:8. 5:8, 1 de Pedro 5:8. Ese es el versículo que estaba buscando. Das Dice, ist der Vers, den ich gesucht habe. 1. Petrus 5, Vers 8. puede leer, sed sobrios y velad, Seid nüchtern und wachet, porque vuestro adversario el diablo, denn euer Widersacher, der Teufel, como león rugiente anda alrededor buscando, geht umher wie ein brüllender Löwe und sucht, wen er verschlingen kann. buscando a quien devorar. Entonces, el enemigo cuando quiere entrar en la mente, lo que quiere es robar algo. Also wenn der Teufel in den Geist will, dann will er da etwas klauen. ¿Y qué es lo que nos quiere robar? Und was will er uns wegnehmen? La pureza, la Reinheit, santidad, die el Heiligkeit amor, und la die Liebe. justicia. Eso es lo que el enemigo no quiere que tengamos nosotros, ¿no? Das sind Dinge, die Porque der es Feind parte nicht de möchte, nuestra dass wir felicidad, haben. eso que son las características que de Dios recibimos. Und das sind Charakteristika, die Gott uns schenkt. Entonces, cuando alguien está enojado, cuando alguien está gritando, es que está alimentando por esas avenidas del alma la capital del cuerpo para que nuestra conducta refleje lo que estamos escuchando o mirando. Also wenn jemand wütend ist oder wenn jemand schreit, dann kommt das nicht von Christus. Das sind dann eben Dinge, die wir von jemand anders in unseren Geist ernährt bekommen. Todo lo que miramos afecta. Alles, was wir sehen, beeinflusst uns. Yo hago una comparación siguiente. Ich möchte folgendes Beispiel tun. Cuando un equipo nacional mete el gol, Wenn eine Nationalmannschaft ein Tor schießt, está completamente tenso mirando la pantalla o escuchando a través de la radio, und wir total uns konzentrieren auf das, was wir gerade im Fernsehen sehen oder im Radio hören, el relato de un partido. also dem Spielbericht folgen, Y cuando mete el gol, und wenn das Tor geschossen wird, entonces uno grita, dice, "Ah", y comienza a gritar frenéticamente como loco. automatisch springen wir auf und bejubeln das Tor, diesen Sieg, und wie ein Verrückter Pero feiern wir das Tor. cuando uno tiene que cantar el himno que habla del amor de Dios, canta como que no creyera eso, como que no vive. Aber wenn wir dann das Lied von der Liebe Gottes singen sollen oder in der Gemeinde singen, dann singen wir es so, als wenn wir das eigentlich gar nicht glauben würden. Entonces, nosotros podemos decir que también somos cristianos, pero nuestros afectos, nuestras pasiones están entregados al enemigo. Also können wir daraus schließen, dass wir zwar Christen sind, aber oftmals unser Affekt, ja, unser Gefühl immer noch zum Teil dem Teufel gehört oder von ihm beeinflusst ist. La puerta ha sido falseada porque el enemigo se entró adentro. Dieses Tor wurde durchbrochen und der Feind ist eingedrungen. Ahora analizaremos entonces cómo es la puerta o quién debe controlar la puerta de las ovejas para que no entre el enemigo adentro. Also wollen wir jetzt sehen, wer muss dieses Tor behüten, das Tor, wo die Schafe drin sind, damit der Feind nicht reinkommen kann. Vamos a buscar San Juan 10:9. Und lesen Johannes 10, Vers 9. Ahora, ¿quién es la puerta?
por donde deben pasar todos esos malos pensamientos o detenerse. Wer ist also die Tür, durch die jetzt eben diese schlechten Gedanken zum Beispiel eindringen könnten? San Juan 10:9 dice, Johannes 10,9 sagt, yo soy la puerta. El que entra por medio de mí será salvo. ich bin die Tür, wenn jemand durch mich hineingeht, wird er gerettet werden. Y entrará, saldrá y hallará pastos. Und wird ein- und ausgehen und Weide finden. Yo para entrar a este redil de ovejas, Damit ich in diese Weide, der Schafsweide eindringen kann, debo entrar por esta puerta. muss ich durch diese Tür gehen. Y si yo entro por estos muros, no soy el dueño o el pastor de esas ovejas. Und wenn ich irgendwie mir Zugang durch die Mauer verschaffe, dann bin ich nicht der Hirte oder der Besitzer dieser Schafe. ¿Qué significa que si yo salto por acá encima, Was bedeutet es, wenn ich oben drüber klettern würde? no soy el dueño de estas ovejas? Dann bin ich nicht derjenige, dem diese Schafe gehören. Ahora, ¿quién es esa puerta? Jesús dice, yo soy la puerta. Christus sagt von sich, dass er dieses Tor dort ist. Si Él es la puerta, Und wenn er das Tor ist, supongamos que aquí hay una tarjeta de control. wir können uns vorstellen, dass es hier so einen Zugangscode Y si gibt yo an dieser coloco una Stelle. tarjeta falsa, el Señor no va a abrir. Und wenn ich die falsche Zugangskarte benutze, dann wird uns der Herr nicht öffnen. ¿Qué significa eso? Solamente los pensamientos que son de Él van a entrar y los pensamientos del enemigo no van a entrar ahí adentro. Das bedeutet nichts anderes, dass lediglich die Gedanken, die von ihm sind, Durchgang bekommen. Die Gedanken aber des Feindes werden nicht hindurchgehen können. Y esa capital está cuidada. Und diese Hauptstadt, dieser Porque Bezirk, si ist entra behütet. un falso soldado ahí adentro, seguro que nos va a destruir. Denn wenn da ein Feind, ein Soldat des Feindes eindringen könnte, wird er uns bestimmt Schaden zufügen. Por eso Él dice, yo soy la puerta y el que entra por mí. Entonces, ¿cómo tiene que entrar a través de Jesús? Eso quiere decir que esta palabra solamente debe tener cabida en nuestra mente. Also was bedeutet das nun, dass wir durch das Tor hindurchgehen können und das Tor ist Christus? Das bedeutet ja, dass dieses Wort in unserem Geist sein muss. Entonces podemos salir, podemos entrar solamente para comer estos pastos verdes que llenarán nuestra alma. Also wir können reingehen und wir können rausgehen, um dann zu profitieren von diesem grünen, frischen Gras, von dem unser Geist profitiert. Entonces, si comemos esos pastos y si tenemos esos pensamientos en esta mente, Wenn wir also diese Gedanken in unserem Geist haben und von diesem frischen Gras essen, tendremos fuerza, dann haben wir Kraft habrá sabiduría, und auch Wissen habrá poder. und es wird Macht geben Entonces el cristiano crecerá. und der Christ kann wachsen. Entonces el ladrón no podrá entrar. Der Feind aber wird dann, oder der Räuber wird nicht eindringen können. No hay cabida para el enemigo. Es gibt keinen Zugang für den Feind. Y no seré un falso cristiano. Und er wird kein falscher Christ sein. ¿Qué es lo que los fariseos no tenían? Was ist, was die Pharisäer nicht hatten? No tenían ese amor, Sie hatten nicht die ese Liebe, espíritu y esa fuerza, diesen Geist und diese Kraft. porque nunca esas cosas habían entrado por la puerta de nuestra voluntad o los sentidos a la mente del santuario. Weil diese Dinge niemals eingedrungen waren. Estaban, Tür in ihren oder in unseren Geist. estaban desprovistos de esa sabiduría, Sie hatten keinen Zugang, sie wussten nichts von diesem ganzen de Wissen. ese conocimiento. Por eso ellos no podían vencer al enemigo. Deswegen konnten sie den Feind nicht besiegen. Más bien eran templos de Satanás. Leider waren sie sogar Tempel Satans. Dice acá, los fariseos fueron incapaces de discernir el hecho de que esta parábola se refería a ellos, porque ellos no habían entrado por la puerta. Die Pharisäer, steht hier, waren nicht in der Lage zu bemerken oder festzustellen, die Tatsache zu sehen, dass diese Parabeln oder diese Gleichnisse sich auf sie bezogen. Porque esos pensamientos que ellos tenían para asesinar a Jesús, para entrampar, para mentir, para engañar, eran frutos del enemigo. Weil die Gedanken, die sie hatten, Christus eine Falle zu stellen, ihn zu töten im Endeffekt, waren alles Früchte, die durch den Teufel gekommen waren. Ese santuario estaba destruido completamente. Und dieses Heiligtum war total zerstört.
Y entonces el Señor Jesús quería entrar a esa mente y a ese corazón de todos estos escribas y fariseos. Aber Christus, als versuchte, Zugang zu kriegen zu den Geistern und den Tempeln all dieser Schriftgelehrten und Pharisäer, Pero ¿quién controlaba la puerta del alma para entrar a eso? die Tür jedoch zum Zugang zu deren Geist, wer kontrollierte sie? No era Jesús, era el enemigo. Es war nicht Christus, es war der Feind. En vano Jesús estaba tocando la puerta para entrar. Also umsonst klopfte Christus an die Tür, um hereinzugelangen in ihren Geist. Ellos no se lo permitieron, Sie haben ihm keinen Zutritt gewährt, porque no tenían nada de Cristo que llamase de su alma, weil sie hatten nichts von Christus in ihrem Geist. porque estaban llenos de orgullo, de vanidad y de suficiencia propia. Sie waren voll mit Stolz und Selbstsicherheit, Selbstvertrauen. El pasto que comían no era el pasto del cordero, Das Gras, das sie aßen, war nicht das Gras für die Lämmer. eran lobos rapaces. Sie waren reißende Wölfe. Entonces es como decir, ustedes no sé si han visto a un león comer pasto, Ich weiß nicht, ob ihr jemals einen Löwen Gras fressen gesehen habt. porque otra es su naturaleza. Weil sein Naturell, sein Wesen ist anders. La oveja no puede comer carne, o sea, carne de animal, Das Schaf kann auch kein Fleisch essen, porque otra es su naturaleza. weil sein Wesen anders ist. El asunto dónde está, no está en el cuerpo, sino está aquí. Die Sache ist nicht im Körper, sondern sie steckt im Geist. De la oveja su naturaleza es totalmente diferente que del lobo. So ist also das Naturell, das Wesen des Schafes total anders als das des Wolfes. El Señor tiene que cambiar esa mente y ese corazón. Und der Herr muss diesen Geist und dieses Herz ändern. Y debe expulsar completamente todos esos enemigos. Und diese Feinde müssen alle rausgeworfen werden. ¿Ustedes recuerdan cuando Jesús entró por primera vez al templo de Jerusalén? Erinnert ihr noch, als Christus das allererste Mal in den Tempel Jerusalems gegangen war? ¿Qué cosas se encontró en ese templo? ¿Qué estaban haciendo con el templo de Jerusalén los escribas y fariseos y los sacerdotes? Was fand er vor in diesem Tempel? Was machten dort die Schriftgelehrten und die Priester und die Pharisäer? ¿Estaba profanado o estaba santificado? War der Tempel geheiligt oder war entehrt? En el nombre de Dios, ¿qué estaban haciendo? Was taten sie im Namen Gottes? ¿Recuerdan? Erinnert ihr euch? Sie Negocios. Estaban comprando, vendiendo, Sie kauften und verkauften y todo era alboroto. und alles war alboroto. Alboroto es que estaban como jugando, gritando, Es war ein negociando. Durcheinander. Ese es muy caro, rebájeme. No, esto cuesta así. Así era el negocio, era un mercado. Es war ein Markt. Sie haben gehandelt, sie haben gerufen. Así es nuestra alma. Es un negocio. Ist unser Geist nicht auch so? Ist es wie ein Nuestra mente. Marktplatz? Por cosas baratas nos vendemos. Wir verkaufen uns. Wir lassen uns verkaufen für billig. Yo no sé, a veces somos capaces de vendernos por cosas pequeñas que el enemigo nos ofrece. Manchmal verkaufen wir uns, lassen uns verkaufen für ganz kleine Dinge, die uns der Feind Y entonces, ¿qué anbietet. hizo Jesús? Was hat also Christus getan? ¿Con qué entró? Wie ist er? ¿Qué había en la mano? Was hat er in der Hand gehabt, als er reinging? Había una espada, Spada? un látigo. Ja, eine Peitsche. Y ese látigo dice que era como una espada de 2 filos. Und diese Peitsche war wie ein zweischneidiges Schwert. Entonces, ¿qué pasó? Volteó las mesas Also hat er die Tische umgekippt. y al ver el látigo, los escribas y fariseos se espantaron. Und die Priester und die Schriftgelehrten, die haben Angst gekriegt, sind weggelaufen vor dieser Peitsche Y comenzaron a salir, und sind rausgerannt, escaparon. sind geflüchtet. Todos se llenaron de terror. Alle haben Angst gehabt. Y todos se fueron fuera del atrio. Por esta puerta salieron completamente todos afuera. Und sie sind komplett rausgelaufen aus diesem Vorhof des Tempels. Y en ese momento, cuando él estaba sentado, después de haber expulsado a todos los escribas y fariseos, Und als Christus dann da saß und alle Schriftgelehrten Pharisäer rausgejagt hatte, estaba sentado en una silla. saß er auf einem Stuhl. Y entonces dice que los niños vinieron a acercarse en su falda y estaba sentado con esos niños
Y él dijo que ellos eran los candidatos para el reino de Dios. Und das war dann der Augenblick, als die Kinder zu ihm kamen und er von ihnen sagte, dass sie die eigentlichen Kandidaten, Anwärter für das Himmelreich seien. Y aquellos maestros de la religión, Und diese Lehrer des Glaubens, ¿sabe qué había pasado cuando la gente estaba viniendo para entrar al templo? Habían visto aterrorizado la cara de ellos. die Menschen, die dort zugegen waren, haben gesehen, wie deren Gesichter vor Schreck und Angst erfüllt war. Entonces los que entraban al templo preguntaron, ¿pero por qué no le han hecho frente a Jesús? ¿Acaso no tienen autoridad? Und sie fragten sich, warum haben sie sich Christus nicht widersetzt? Warum haben sie sich nicht verteidigt? Haben sie keine Autorität? Y entonces ellos reaccionaron y dijeron, ¿y por qué le hemos hecho caso? ¿Por qué hemos escapado? Deberíamos enfrentarlo. Und tatsächlich stellt sich die Frage, warum haben wir uns dem nicht eigentlich nicht widersetzt? Warum haben wir uns einfach rausjagen lassen? Wir hätten uns ihm widersetzen sollen. Ellos regresaron y preguntaron a Jesús, Also gingen sie wieder zurück und fragten Jesus, ¿con qué autoridad tú has expulsado, nos has expulsado a nosotros? welche Autorität hast du uns rausgejagt? Entonces Jesús hizo una pregunta. Also stellte ihnen Jesus eine Frage. Yo les voy a decir con qué autoridad hago todas estas cosas de la limpieza del templo. Ich sage euch, mit welcher Autorität ich diesen Tempel gereinigt habe. Si ustedes me responden esta pregunta, Wenn ihr mir diese Frage hier beantworten könnt. ¿el bautismo de Juan era de Dios o era de los hombres? War die Taufe des Johannes durch Gott oder von Menschenhand? ¿Y ellos qué dijeron? Und was sagten sie? Si decimos que era de Dios, entonces nos va a decir, ¿por qué no le han hecho caso? Wenn wir jetzt sagen würden, dass es von Gott war, warum, dann werden die Menschen sagen, warum haben wir dem nicht zugestimmt? Y si decimos que es de los hombres, Aber wenn wir jetzt sagen, dass todo Menschen dahinter el, stecken, todo el pueblo va a venir encima de nosotros. dann wird das ganze Volk gegen uns sein. Entonces le diremos, Also sagen wir ihnen lieber, no sabemos. wir wissen es nicht. Y Jesús le dijo, yo tampoco les voy a decir con qué autoridad hablo. Und dann sagte Jesus, dann werdet ihr euch auch nicht sagen, mit welcher Autorität ich euch hier herausgejagt habe. ¿Por dónde entró Jesús para limpiar ese santuario? Aber wie ist Jesus reingegangen, um dieses Heiligtum zu reinigen? Por esa puerta del santuario. Durch dieses Tor vorne am Eingang. Hoy igual Jesús quiere entrar a nuestra alma. Genauso möchte Christus heute in unseren Geist eintreten. Si Él entra por esa puerta, Wenn er durch dieses Tor de lo que estamos escuchando, reinkommt, durch de das lo que Tor, estamos viendo, durch das Tor, durch das o wir de lo que hören, estamos predicando o hablando o dando testimonio, sehen oder sprechen und Zeugnis geben, el Señor va a entrar al tabernáculo de nuestra mente dann wird der Herr in den Tempel unseres Geistes einziehen können y de allí van a salir, und y wir de allí werden van a losgehen und de allí van a salir el adulterio, la fornicación, la envidia, todos los frutos de la carne. die ganzen Früchte des Fleisches werden rausgejagt werden. Y entonces nuestra mente solamente quedará como templo del Espíritu Santo. Und unser Geist wird wie ein Tempel des Heiligen Geistes bestehen bleiben. Ahora, yo les pregunto, ¿ustedes tienen esa lucha? Jetzt frage ich euch, habt ihr diesen Kampf? ¿Alguna vez están peleando con alguna dificultad así y no tienen voluntad ni fuerza de voluntad para vencer un problema? Ist es nicht so, dass ihr manchmal mit Problemen kämpft, aber nicht wirklich den Willen dazu habt oder die Kraft dazu, gegen dieses Problem anzukämpfen? Probablemente el enemigo tiene la llave de la puerta de tu santuario. Sicherlich ist es so, dass dann der Teufel den Schlüssel in der Hand zu diesem Y todas las Heiligtum veces hat. que él quiere, entra cuantas veces puede. Und er wird es bestimmen, wie oft er reingehen kann, wann immer er will. Voy a leer esta carta de la sierva del Señor, ahí está la fecha y dice: Ich werde hier diesen Brief der Dienerin Gottes vorlesen. Le suplico que abra la puerta de su corazón y permita que el Salvador entre. Ich bitte Sie, dass Sie die Tür Ihres Herzens öffnen und erlauben, dass der Herr einziehen kann. Dele todo su corazón, lo ha comprado. Gebe dein ganzes Herz, denn er hat es gekauft. Tenga siempre presente que usted es el que debe escoger. Sei dir immer bewusst, dass du derjenige bist, der auswählen kann. Dios no fuerza la voluntad. Denn Gott zwingt nicht den Willen. Entonces, ¿de qué depende el éxito? ¿Se entra o no entra a nuestra mente algo que nosotros
recibimos como sugerencia de Satanás es acerca de nuestra voluntad que podemos escoger. Also der Erfolg hängt in großem Maße davon ab, wie wir entscheiden, ob er Einzug erhalten kann oder nicht. Si a usted le sugieren una música mundana, Wenn euch jemand ein weltliches Lied Una zeigen Pel- möchte una película pervertida, oder einen pervertierten Film, aquello que no nos habla del amor de Dios, etwas, was uns nicht von der Liebe Gottes erzählt, el corazón puede decir que entre. O sea, nuestras pasiones. dann kann das Herz dem zustimmen und sagen, das darf herein. Pero ¿quién tiene que decidir? ¿Quién tiene que abrir o cerrar la puerta? Eso se llama la voluntad. Aber was entscheiden kann, ob dieses Tor geöffnet wird, das ist der Wille. Usted dice, sí, entra, entra, entra. Und ihr sagt, ja, komm rein, herein mit dir. Porque algo del enemigo hay adentro. Weil nämlich etwas vom Feind. Pero si tú Son le de- dices, Señor, yo es verdad que me gusta, pero ya no quiero, Señor, y voluntariamente yo escojo no mirar ni escuchar eso que el enemigo me está sugiriendo, Aber wenn ich dann sage, ja Herr, ich würde zwar gerne, aber ich will nicht mehr, ich möchte nicht, dass da etwas reinkommt, was du nicht möchtest, entonces es como que yo le hubiera cerrado la puerta dann ist es so, als wenn ich tatsächlich diese Tür zugemacht hätte. al enemigo. Für den Feind. Y cada vez que yo le cierre la puerta, Und jedes Mal, wenn ich diese Tür zuschlage, el enemigo no tendrá control de mi alma. dann kann der Feind mich nicht kontrollieren, meinen Geist nicht kontrollieren. Solamente yo le haré que entre por la puerta a Jesucristo. Und ich erlaube es lediglich Christus, in das Tor reinzukommen. Entonces, ese tiempo que yo le dedicaba a estas cosas vanas de la vida, Also die Zeit, die ich damit vergeudet habe, diese unwichtigen Dinge des Lebens mich zu widmen, ¿en qué lo vamos a dedicar? No será el gol de nuestro equipo el que nos haga saltar. dann wird es irgendwann nicht mehr das Tor unseres bevorzugten Teams sein, Vereins sein, das uns zum Aufspringen bewegen wird. Sino será que usted cuando encuentre una verdad tan profunda en un versículo de la Biblia, Sondern wenn wir eine Wahrheit finden, eine tiefe Wahrheit in irgendeinem Vers aus der Bibel, sentirá el gozo, das wird uns Freude schenken, la paz, Friede schenken, la santidad Heiligkeit. y estará lleno, completamente lleno. Und wir werden erfüllt sein, total erfüllt sein. Y no le importará si estarán metiendo el gol porque ya no le llama la atención eso. Und es wird uns nicht mehr wichtig sein, ob da irgendeine Nationalmannschaft ein Tor schießt oder nicht. Das ist nicht mehr wichtig für uns. Lo que antes te gustaba, ya no te gustará. Was uns früher Spaß gemacht hat, das ist für uns jetzt nicht mehr wichtig. Entonces depende de la voluntad para decir sí o no. Es ist also der Wille wichtig, um zu entscheiden, ja oder nein. No estemos cavilando que sí o no, que sí o no. Wir werden El dann nicht Señor mehr dice, unsicher sein. de una vez digámosle no a aquello que es del enemigo. Wir sollen nicht unsicher sein und unentschlossen, ob ja oder nein. Der Herr sagt uns, ein für alle Mal sollen wir dem Feind Nein sagen. Y digámosle sí cuando es la voluntad divina. Und wir sollen Ja sagen, wenn es der Wille des Herrn ist. El tiempo es muy corto para estar entre dos pensamientos. Die Zeit ist viel zu kurz dafür, um zwischen diesen beiden Entscheidungen immer rumzuhängen. No tenemos un momento que perder en vacilaciones. Wir haben überhaupt keine Zeit dafür, nicht einen Moment Zeit dafür, um unentschlossen zu sein. La palabra divina está en nuestras manos para hacer una lámpara a nuestros pies y lumbrera en nuestro camino. Das Wort des Herrn, ¿puede volver? Ya. Yo creo que O sea, no es- si la lámpara del Señor Sí, está en nuestro camino, la voluntad de Dios. Okay, das Zitat endete so, das Wort des Herrn ist unser Licht, das uns unseren Weg erleuchtet. Ahora, el mensaje para jóvenes, esta cita en la página 150, 151, el párrafo 11 dice así, mira. Das ist hier aus Botschaften an die Jugend. Ich weiß nicht genau, wie es Ruf an die Jugend. Ruf an die Jugend, Seite 150, 51. No puedes dominar como deseas tus impulsos. Du kannst nicht, du kannst deinen Willen oder dein Wollen nicht kontrollieren.
ni tampoco podemos dominar nuestras emociones, Auch unsere Emotionen können wir nicht im Griff halten. pero podemos dominar la voluntad. Aber den Willen jedoch. Y eso hará el cambio en nuestra vida. Und das ist, was den Unterschied in unserem Leben bewirkt. Entonces, ¿cuál es la llave de la puerta? Was ist also der Schlüssel zu diesem Tor? ¿Podemos repetir? Können wir das wiederholen? Voluntad. ¿Cómo se llama la llave de la puerta? Wie heißt also der Schlüssel zu der Tür? Willen oder wollen. ¿Cómo se llama la llave? Er möchte, dass ihr das wiederholt. Auf Spanisch oder Deutsch ist egal. ¿Cómo se dice en alemán? Willen. Willen. Wille. Ahora, esa voluntad yo debo someter a la voluntad de Cristo. Also dieser Wille, den müssen wir dem Willen Christi unterstellen. Cuando el Señor toma mi voluntad y yo voluntariamente entrego esa voluntad a la voluntad de Dios, Also wenn der Herr mir seinen Willen zeigt und ich wissentlich meinen Willen, seinem Willen unterstelle, entonces mi vida estará escondida en Cristo. dann wird mein Leben in Christus gebettet sein. Una vez escondido en Cristo, estoy escondido en Dios. Und einmal in Christus gebettet, bin ich auch in Gott gebettet oder behütet. Entonces estaremos unidos al poder que está encima de todos los poderes. Dann werden wir in der Lage sein, estamos qué? Estamos unidos Ah, ya, a un unidos. poder que está por sobre todos los poderes. In diesem Augenblick werden wir verbunden sein mit einer Macht, die über allen Mächten steht. Entonces la cita de Elena White dice que el hombre se vuelve todopoderoso. Und deswegen sagt Ellen White, der Mensch wird allmächtig. El enemigo vendrá a atacarte, Der Feind kommt und wird dich angreifen. pero ¿quién tendrá el control de la puerta y de la llave de tu voluntad? Aber wer hat den Schlüssel zu meinem Willen? ¿Quién lo va a tener? Wer wird den Schlüssel in der Hand haben? Christus. Entonces, el enemigo jamás podrá vencernos en cualquiera de las tentaciones. Und deswegen, so ist es auch einfach zu verstehen, dass der Feind uns niemals durch keine Versuchung schafft zu bezwingen. Así fue la vida de Jesús, So war das Leben Christi. así fue la vida de Daniel, So war das Leben Daniels. así fue la vida de José. So war das Leben Josefs. Ellos jamás entregaron esa puerta de la voluntad al enemigo. Sie haben alle niemals diese Tor für den Willen dem Feind übergeben. Veamos el caso de José. Betrachten wir den Fall Josefs. Está en el libro de Génesis y dice, Im ersten Buch Mose finden wir ja seine Geschichte. ¿quieren ver? Wollen wir mal Vamos a sehen? ir al libro de Génesis capítulo 39. 1. Mose 39. Dice en el versículo 7. In Vers 7 steht es. Ustedes saben que José estaba en el palacio de Potifar. Das war ja noch, als Josef bei Potiphar in seinem Palast wohnte. Él era el mayordomo de la casa. Er war ja der Verwalter dieses Hauses. Todo estaba en sus manos. Alles war in seiner Hand. Pero un día, la mujer de Potifar puso los ojos encima de José. Eines Tages jedoch geschah es, dass die Frau von Potiphar Gefallen an Josef fand. Entonces, la mujer le dice en el versículo 7, duerme conmigo. Und die Frau sagte ihm, so lesen wir in Vers 7, schlaf mit mir. No hay nadie que nos esté mirando. Keiner sieht uns. Estamos tú y yo solos. Wir beide sind allein. Aquí está la cama. Hier ist das Bett. Durmamos. Lass uns ein bisschen Spaß haben. ¿De quién dependía caer o vencer? An wem lag es nun, zu fallen oder als Sieger daraus hervorzugehen? ¿Qué había en la mente de José? Was war in seinem Kopf? ¿El deseo de pecar Was o el war deseo de hacer la voluntad de Dios? Was steckte was ging vor in Josefs Kopf? Zu Había- sündigen oder den Willen Gottes zu tun? ¿Había algo en la mente de José que Satanás podía agarrar para entrar? War da irgendetwas im Geist Josefs, das Satan benutzen konnte, um einzudringen? José estaba sellado con el sello del Espíritu. Josef war versiegelt mit dem Siegel des Geistes.
era inexpugnable, era invencible. Er war nicht bezwingbar. ¿Y cuál fue la respuesta? Und was war seine Antwort? Verso 8 dice, y él no quiso. Er aber weigerte sich. Esa palabra no quiso es la voluntad, eligió no. Dieses Wort hier, er weigerte sich, oder im Spanischen, er wollte nicht, bedeutet einfach Nein. Porque esa voluntad estaba sometido a la voluntad de Dios. Weil sein Wille war dem Willen Gottes unterstellt. Entonces vino la respuesta que todos debiéramos tener a la tentación. Also kam die Antwort, so wie wir sie alle immer parat haben müssten, wenn uns die Versuchung. Y aquí mi Señor no se preocupa conmigo de lo que hay en casa, y ha puesto en mi mano todo lo que tiene. Siehe, mein Herr verlässt sich auf mich und kümmert sich um nichts, was im Hause vorgeht. Verso 9. No hay otro mayor que yo en esta casa, y ninguna cosa me ha reservado sino a ti, por cuanto tú eres su mujer. ¿Cómo pues yo haría este grande mal y pecaría contra Dios? ¿El concepto de pecado estaba claro en él? Sí. Und hat alles in meine Hand gegeben, was ihm gehört. Es ist niemand größer in diesem Haus als ich, und es gibt nichts, das er mir vorenthalten hätte, ausgenommen dich, weil du seine Frau bist. Wie sollte ich nun eine so große Missetat begehen und gegen Gott sündigen? War das Konzept von Sünde deutlich in seinem Kopf? Ni siquiera se quedó a pensar en la posibilidad de pecar. Er verweilte nicht einmal bei dem Gedanken, die Möglichkeit zu erwägen, zu sündigen. Porque su voluntad estaba completamente sometida a la voluntad de Dios. Sein Wille war komplett dem Willen Gottes unterstellt. Cuando dice Mateo 11:28, Wenn in Matthäus 11,28 geschrieben steht, llevad mi yugo sobre vosotros. Schleppt A ver, mein... vamos a ver. Ja, lass uns das gleich doch lesen in Matthäus 11,28. 29. 11,29. Llevad mi yugo sobre vosotros y aprended de mí, Nehmt auf euch mein Joch und lernt von mir, que soy manso y humilde de corazón, denn ich bin sanftmütig und von Herzen demütig. y hallaréis descanso para vuestras almas. So werdet ihr Ruhe finden für eure Seelen. En José no había eso de estar con falta de decisión, sino que él descansaba en Jesús, y en esa era victoria completa todos los días. Also bei Josef gab es überhaupt keine Unentschlossenheit. Er war ganz in Christus und jeden Tag mit ihm verbunden. Esa victoria está al alcance de ti y de mí. Und genau diesen Sieg könnt auch ihr und kann auch ich erringen. Si yo soy templo del Espíritu Santo, Wenn ich der Tempel des Heiligen Geistes bin, el pecado debe ser odioso dann müssen wir die Sünde hassen y aborrecible, und auslöschen, porque eso no es del Señor, weil das nicht von dem Herrn ist, porque ese es del enemigo. weil das von dem Feind ist. Entonces, cuando eso ocurre, Wenn also so eine Situation passiert, José cada vez más era victorioso. war Josef jedes Mal noch stärker, noch siegreicher. A un general de un país, cada victoria le hace más grande. Der General eines Landes oder einer Armee wird durch jeden Sieg noch stärker. Cuando gana las batallas. Wenn er die Schlachten gewinnt. ¿Y cómo crecemos cuando dice que debemos crecer a la estatura de Cristo? Und wie wachsen wir, wenn gesagt wird, dass wir so wachsen sollen wie Christus? Cuando cada día vencemos todas estas flaquezas y debilidades. Indem wir jeden Tag diese kleinen Übel und diese kleinen Schwächen bewältigen. Yo soy débil, Ich bin schwach, pero cuando me uno por voluntad en la mano del Todopoderoso, aber wenn ich mich verbinde mit der Hand, die Hand annehme des Allmächtigen, soy completamente vencedor. bin ich absoluter Sieger. Entonces el Señor dice, mira que te mando que te esfuerces. Also sagt der Herr, Mira que te mando que te esfuerces aha, der Herr sagt, ich befehle dir, dass du dich stärkst y seas valiente. und dass du tapfer seist. José era valiente al enfrentar el pecado. War Josef tapfer, als er dieser Sünde widerstand?
No estaba cavilando, no estaba vacilando. Er war keineswegs oder überhaupt nicht, er hat überhaupt nicht gezweifelt in dieser Situation. Porque estaba unida a la fuerza del Todopoderoso. Und weil er mit der Kraft des Allmächtigen verbunden war. Entonces él tenía el poder y la sabiduría no solamente para luchar contra el enemigo, sino también para dirigir todo lo que se refería a las profecías bíblicas. Also er war kräftig und mächtig, weil er den Willen Gottes tun konnte. Die última frase no entendí. O sea, Profecías. él no solamente tenía la capacidad para vencer el enemigo, sino como Daniel también tenía la capacidad de comprender con más amplitud toda la sabiduría divina. Er konnte also nicht nur die Sünde besiegen, sondern war auch gleichzeitig in der Lage, in viel größerem Umfang die Weisheit Gottes, die Prophetie, zu verstehen. Yo quiero, casi para ir terminando, ¿qué es esta voluntad ahora? Que no solamente debe ser una voluntad entregada a Dios, sino santificada. Cuando entregamos la voluntad a Dios, la voluntad queda santificada. Also jetzt fast schon beendend möchte ich noch euch etwas vorlesen. Es geht hier um den Willen, um den geheiligten Willen. Esta cita para mí es como resumen de todo este tema, pero me gustaría analizar en 4 partes. Das ist für mich sozusagen die Zusammenfassung des ganzen Themas. Ich möchte sie in 4 Teile aufteilen. Está en Deseo de todas las gentes, la página 622. Das ist im Leben Jesu 622. Que toda nuestra obediencia debe proceder del corazón. Unser ganzer Gehorsam muss aus dem Herzen kommen. Si nosotros consentimos a Jesús, Wenn wir uns Christus unterstellen, entonces Él se identificará de tal manera con nuestros pensamientos y fines. dann wird er sich so mit unseren Gedanken und unseren Zielen identifizieren. Y yo cuando hago campañas de evangelismo, Und wenn ich Evangelisation durchführe, hago el llamado. dann mache ich zum Schluss einen Aufruf. Y muchos jóvenes dicen, pero yo quería casarme y si me entrego a Cristo, ¿qué hago con mi matrimonio? Und es gibt nicht selten Jugendliche, die sagen, oder junge Leute, die sagen, ich wollte gerade heiraten. Aber Como- wenn ich jetzt mich Christus übergebe, was mache ich mit diesem Plan? Como que seguir a Jesús fuese un fracaso. So als wenn Christus nachzufolgen ein Rückschlag wäre, ein Pero- Misserfolg. Entregar a Jesús es privarse de todo lo mejor que nosotros podemos esperar. Aber sich Christus zu widmen bedeutet das etwa, dass wir alles Gute, das uns sonst noch erwarten würde, verneinen sollten, müssen? Más bien es todo lo contrario. Das ist doch das totale Gegenteil. Cuando nosotros nos identificamos al Señor, el Señor hará de tal manera que lo que nosotros queremos se va a desarrollar de manera natural, pero en la posición correcta. Wenn wir uns Christus übergeben, dann wird er uns alles zugänglich machen. Bloß alles wird in die richtige Richtung orientiert sein. Cuando le obedecemos, estaremos tan solo ejecutando nuestros propios impulsos. Ja. Und wenn wir ihm gehorchen, werden wir lediglich Tan solo estaremos ejecutando nuestros propios deseos. ja, dann wird es so sein, als wenn wir eigentlich nur unseren eigenen Willen ausführen. La voluntad refinada y santificada Der Wille, der verfeinert ist und geheiligt ist, hallará su más alto deleite en servirle. wird seine allergrößte Freude darin finden, ihm zu dienen. Eso pasa en el matrimonio, ¿verdad? Und das passiert auch in der Ehe, nicht wahr? Yo no sé si ustedes, las damas, cocinarían para un extraño con todo el corazón. Ich weiß nicht, ob die Frauen unter euch, die Ehefrauen, für irgendeinen Fremden mit so viel Liebe kochen würden wie für ihren Mann. A lo mejor lo harían porque es un deber. Vielleicht würden sie es tun, weil es eine Pflicht ist. Pero cuando uno está enamorado, Aber wenn jemand verliebt ist, ya sea para el novio y para el esposo, sei es jetzt nun für den Mann oder für die Frau, ¿cómo cocina? wie würde man dann kochen? Con el corazón. Man bereitet das Essen
y el vom plato, Herzen aus vor. y el plato sale más rico. Und das Essen wird noch lecker. ¿Y se cansarían de cocinar todos los días? Cuando Bueno. aman al esposo. Werden wir etwa dann irgendwann müde werden, für unseren geliebten Ehemann oder geliebte Ehefrau zu kochen? Más bien es un placer. Nein, es ist jedes Mal eine Freude. Entonces, ¿cómo será servirles si a este estado de cosas llegamos nosotros? Und so ist das auch im übertragenen Sinne gesehen. Diesen Zustand werden wir erreichen. Va a pasar la experiencia de Enoch. Wir werden die Erfahrung Enochs wiederholen. Es como cuando nosotros somos novios. Es ist so, als wenn wir verlobt sind Entonces, ya no queremos andar más separados. und wir dann nicht mehr getrennt weiterleben wollen. Y la escritura dice que Enoch caminó con Dios. Und die Schrift sagt, Henoch wandelte mit Gott. Ya no había nada más que hacer en Enoch. Und da gab es nichts weiter zu tun mit ihm. Era el mismo corazón de Jesús en el corazón de Enoch. Da musste nichts mehr passieren, denn das war in Übereinstimmung, das Herz Henochs mit dem Herzen Jesu. Eran inseparables. Sie waren unzertrennlich. El enemigo podía tentar cuantas veces quiera. Da konnte der Feind noch so oft versuchen, ihn zu verführen. Era invencible. Er war nicht verführbar, er war unbesiegbar. Y entonces el Señor se lo llevó. Dann hat ihn der Herr natürlich mitgenommen zum Schluss. Está en el cielo. Er ist im Himmel Y con nosotros lo mismo va a ocurrir. und das Gleiche wird mit uns passieren. Si esta puerta está controlada con la chapa, con el candado del amor de Dios, Wenn dieses Tür mit dem Schloss der Liebe Gottes zugeschlossen ist, sabe que serás un cristiano feliz total y absoluto. dann können wir sicher sein, dass wir ein vollkommener und glücklicher Christ sein werden. Entonces conoceremos a Dios como es nuestro privilegio conocer. Also werden wir dann erst Gott so kennenlernen, wie er es möchte, wie es ein Privileg sein soll, für uns ihn kennenzulernen. Nuestra vida será de completa obediencia, constante. Unser Leben wird ein kontinuierliches Gehorsam sein. Entonces el pecado será aborrecible. Und dann wird es auch möglich sein, dass die Sünde komplett gelöscht wird. Entonces nosotros reflejaremos el carácter de Cristo. Und dann werden wir auch den Charakter Christi widerspiegeln können. Ya no necesitaremos predicar, Dann brauchen wir auch nicht mehr predigen. porque el esposo se convertirá, si no está convertido, al ver esta transformación. Weil der Ehepartner wird allein durch das Sehen sich bekehren, Los falls hijos, er nicht schon bekehrt ist. los hijos van a decir, ese mi papá se ha convertido a Dios. Und die Kinder werden feststellen und sagen, er hier, mein Vater, er hat sich wirklich zu Gott bekehrt.